Seit Stunden schleichen meine Gedanken auf den spröden Holzdielen des Flurs umher. Meine Ängste haben Namen und Gesichter. In der hintersten Ecke mücht sich Staub mit Beklemmung. Flacher Atem und trockene Luft in einem Zwischenraum ohne Tageslicht. All mein Nichtwissen und Vermuten, eine klebrige Masse im Kopf. Wie soll ich meiner Nacht begegnen? In was soll ich sie ertränken, wenn ich längst auf Grund gelaufen bin? Ich scheitere, ich hoffe, ich verliere, ich warte und halte fest. Lasse mir das letzte Stück nicht nehmen. Gebe das Herz, das schlägt und mich am Leben hält, nicht aus der Hand. Ertrage die Gleichzeitigkeit von Licht und Dunkel. Atme Luft, die mir niemand stehlen kann. Ich bleib dabei, auch wenn's am Ende nur Einnahme ist. Ich scheitere, ich hoffe, ich verliere, ich vertraue auf das, was unter dicken Schichten liegt. Ich halte fest an dir. Greife ich dabei ins Leere? Klammere ich mich anstatt an dich doch nur an meine eigene stolze Illusion? Überall du, schon seit einer halben Ewigkeit. Während ich suchte, hast du mich schon längst gefunden. Mich gezogen, gehalten, getragen und aufgefangen. Da höre ich sie, die Hoffnung. Nicht von weit her, sondern ganz nah steigt sie in mir auf. Ich lass mich fallen und weiß, dass ich es nicht bin, die festhält. Ich renne, ich hoffe, ich vertraue, ich glaube. Was sonst soll ich tun?